السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Eheschließung zwischen Mädchen und Jungen und die Eheprobleme, die nach dieser Eheschließung stattfinden, das sind Probleme, die in den Häusern für Unruhe und für große Sorge sorgen. Nach den Eheschließungen gibt es Eheprobleme, die erscheinen. Und diese Eheprobleme sind nicht nur ein Problem zwischen Mann und Frau, sondern auch für die Eltern beider Seiten sind diese Probleme ein Grund großer Sorge. Und nicht nur dies, sondern wenn Kinder geboren worden sind, dann passiert es, dass auch in den Kindern Unruhe geschaffen wird dadurch. Und manchmal geschieht es, dass die Kinder aus diesem Grund von weltlichen und religiösen, aus weltlicher und religiöser Hinsicht beiderlei Schaden zu sich nehmen muss und ein weiterer Grund zur Sorge für Eltern wird. Das heißt, ein Berg von Problemen entsteht und eine Kette von Problemen. Jeden Tag bekomme ich Briefe und auch in den Mulaqats schildern Menschen mir ihre Probleme. Auf der einen Seite gibt es das Problem der Eheschließung der Mädchen aufgrund von Bildung oder Ausrede der Bildung wird nicht im richtigen Alter die Ehe geschlossen, wenn sie noch studiert oder lernt. Und wenn die Eheschließungen stattfinden und wenn sie älter werden und gebildet sind und älter werden, dann gibt es einen anderen Grund, eine andere Ausrede, indem man sagt, es gibt kein Verständnis untereinander und deswegen gibt es Probleme in der Ehe. Dann hat man auch gesehen, dass einige Freundinnen von Mädchen in diesen Mädchen falsche Gedanken in den Herzen dieser Mädchen einhauchen, dass du in diesen Ländern viele Rechte besitzt und dass du deinem Mann das sagen sollst und darauf bestehen sollst, dass er deine Rechte wahrt. Und du sollst ihm sagen, dass du ihn nicht als Ehemann akzeptieren wirst, und du sollst auch gar nicht alles gehorchen, was dein Ehemann dir sagt. Solche Dinge setzen sie in ihren Herzen. Dann gibt es auch manche Eltern, die ihre Töchter so etwas lehren, wodurch zwischen Mann und Frau das Vertrauen geschädigt wird. Oder Zweifel
aufkommen untereinander. Bedauernswert ist, dass auch die Mädchen, die von Pakistan hierher kommen, die in diesen demokratischen Ländern kommen, wenn sie Freiheit riechen und die Freiheit sehen in diesen Ländern, dann färben sie sich in dieser Gesellschaft und machen falsche Vorwürfe und manchmal brechen sie die Ehe schon, bevor die Heirat stattfindet. Und dieser Zustand ist nicht nur ein Zustand, der die Mädchen betrifft, sondern die Jungen machen genau dies. Und die Anzahl der Jungen, die falsch agieren, ist wahrscheinlich noch größer als die Anzahl der Mädchen, die falsch agieren. Und der Grund ist, dass die meisten Jungen und auch Mädchen nicht mit der Wahrheit agieren, nicht ehrlich sind. Der Aspekt, der mit einer Eheschließung sehr stark zusammenhängt, nämlich die Ehrlichkeit und die Wahrheit. Diese Verse werden auch beim Nikah rezitiert und vor allem wird da über die Ehrlichkeit und über die Wahrheit gesprochen. Man erzählt einander nicht genau über alle Zustände, die vorherrschen. Und einige Eltern zwingen ihre Mädchen zur Eheschließung und sagen, es wird schon gut gehen. Dann gibt es Unterschiede in der Bildung und in der Atmosphäre und die Ehen passen gar nicht zueinander und werden trotzdem geschlossen. Dann gibt es Jungen, die irgendwo anders Interesse zeigen, aber vor den Eltern nicht sich weigern können und in Pakistan heiraten oder unter ihren Verwandten heiraten, gemäß dem Wunsch ihrer Eltern, und nach einer gewissen Zeit passiert es, dass diese armen Mädchen darunter leiden. Erst von dem Mann, dann auch von der Schwiegerfamilie oder die Schwiegermutter, die sie scheinbar voller Liebe hergeholt hat, begeht Unrecht und andere Verwandte begehen Unrecht. Ob es Jungen sind oder Mädchen sind, ob es die Schwiegerfamilie der einen Seite ist oder der anderen, man kann nicht hundertprozentig eine Seite schuldig machen für diese Aspekte. Es gibt Zustände, wo Jungen die Schuld tragen, und es gibt Zustände, wo Mädchen die Schuld tragen. Die Eheprobleme, wie ich gesagt habe, wirken sich auch auf die Kinder aus, auf die Nachkommen. Wenn viele Kinder geboren worden sind und eine gewisse Zeit vergangen ist und man ein gutes Leben bereits verbracht hat und der Mann in seinem Kopf irgendein Wurm kommt und er sagt, ich kann nicht auskommen mit meiner Frau, deswegen möchte ich ein zweites Mal heiraten oder mich scheiden lassen von dir. Oder die Frau sagt nach einer gewissen Zeit, ich habe mein Leben voller Schmerz verbracht mit diesem Mann und ich kann ihn nicht mehr aushalten. Deswegen möchte ich mich scheiden lassen. Ich möchte hier auch sagen, dass in der Jamaat die Rate der Khula, die Scheidung seitens der Frau, ist höher als die Scheidung seitens des Mannes, also das Talaq im Qaza. In einem solchen Zustand wirkt sich das negativ auf die Kinder aus. Und diejenigen, die sich auskennen und auch mit den Daten der Welt auskennen, wissen, dass die Kinder, nachdem sie sich wenn die Eltern sich trennen, gibt es psychische und moralische Auswirkungen und Schwächen, die die Kinder erleiden müssen, und sie machen vielerlei Dinge durch. Diese schmerzhaften Zustände, wer auch immer dafür verantwortlich ist, ob es die Jungen sind,
die die Mädchen verantwortlich machen oder Mädchen sind. Und die Jungen sagen, dass die Mädchen in der westlichen Gesellschaft sich zu sehr um ihre Karriere kümmern in der westlichen Gesellschaft und die Familie nicht in den Vordergrund stellen. Oder dass wir zu Beginn mit den Eltern leben möchten, aber die Mädchen wollen dies nicht. Oder sie haben kein Wissen über den Glauben. Oder sie haben falsche Vorstellungen und Erwartungen an den Ehemann, beispielsweise sofort ein neues Haus und am besten ein Eigentum von dir. Dann gibt es auch die Einflussnahme von den Eltern. Dann gibt es auch Probleme, die entstehen, weil man nicht die Wahrheit sagt und ehrlich ist. Das habe ich bereits erläutert, dass die Ehrlichkeit und Wahrheit etwas ist, was die Menschen nicht beachten, aber was sehr wichtig und von großer Bedeutung ist. Genauso gibt es in den Herzen der Mädchen einige Dinge, die falsch sind in Bezug auf den Jungen oder seine Familie. Beispielsweise, dass die Eltern oder die Verwandten des Mädchens vor dem Mädchen immer, oder dass die Familie des Jungen immer wieder vor dem Mädchen versucht zu erklären, dass der Junge sehr gut ist und das Mädchen sei klein oder dick oder hätte kein helles Gesicht. Das sind Dinge, Vorwürfe, die die Familie der Jungen macht. Oder wenn das Mädchen aus irgendeinem Grund irgendwo arbeitet, dann wird sie auch fertig gemacht von der Familie des Jungen. Und in der Beziehung zwischen Mann und Frau gibt es dann große Einflussnahme von Seiten der Familie des Jungen. Und die Mädchen machen auch den Vorwurf, dass die Jungen nicht ihrer Verantwortung gerecht werden, ihre Ehemänner ihrer Verantwortung nicht gerecht werden, nicht verantwortungsbewusst sind. Und die Jungen in dieser Atmosphäre, wenn sie 25, 26 Jahre alt sind und man sagt, du bist erwachsen geworden, dann sagen sie, nein, ich bin noch ein Jugendlicher. In dieser Atmosphäre sind unsere Jungen und auch die asiatischen Jungen, sie sagen, dass sie nicht erwachsen sind, sondern Kinder sind oder jung sind und die Verantwortung nicht tragen können. Wenn sie jung sind oder jugendlich sind und die Verantwortung nicht tragen können, warum heiraten sie dann? Das sind Vorwürfe und von beiden Seiten, die gemacht werden. Und diese Vorwürfe gehen weiter und weiter. Und nachdem man einige Jahre das Leben miteinander verbracht hat, wie ich gesagt habe, passiert es manchmal, wenn die Kinder älter werden, dass dann auch Schwierigkeiten entstehen und kindische Sachen vorgetragen werden und Ungeduld gezeigt wird, falsche Freundschaften geknüpft werden, die zu diesen falschen Vorstellungen und Gedanken führen. Und wenn in einem Satz diese Probleme geschildert werden sollen, dann kann man sagen, es ist die Entfernung vom Glauben, es ist das fehlende Interesse an den Dingen, die mit dem Glauben zu tun haben, an dem Wissen des Glaubens, und es ist der Materialismus. Wenn wir also diese Probleme lösen wollen, dann müssen wir dies im Lichte des Glaubens lösen. Wir bezeichnen uns als Ahmadis und sagen, dass wir den Glauben der Welt vorziehen werden. Und wenn das so ist, dann müssen wir im Lichte des Glaubens diese Probleme lösen. Das heißt, das, was uns der heilige Koran lehrt und das, was wir in den Aussagen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und in der Lehre des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam finden,
ist für uns eine Rechtleitung. Wir können uns glücklich schätzen, dass wir den Islam akzeptiert haben und wir Muslime sind und in dieser Zeit die Möglichkeit bekommen haben, an den verheißenen Messias zu glauben, der in jeder Hinsicht von uns das Versprechen abgenommen hat, dass wir den Glauben der Welt vorziehen werden. Dieses Versprechen wiederholen wir zu verschiedenen Anlässen, aber wenn es darum geht, dieses zu erfüllen, dann vergessen wir dies. Selbst Menschen, die gläubig sind und die dem Glauben dienen, vergessen während der Eheschließung, was der Glaube sagt. Obwohl der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns in Bezug von der Eheschließung immer gesagt hat und die Lehre gegeben hat, dass wir den Glauben der Welt vorziehen müssen und dass der Glaube zählt. Wenn der Glaube zählt und der Glaube Priorität hat und man trotzdem weltliche Dinge erlangt, dann ist das eine Segnung Gottes. Und wenn wir in den Worten der weltlich gesinnten Menschen das sagen möchten, dann können wir sagen, das ist ein Bonus. Wenn man aber nur die Welt vorzieht und nur Materialismus auslebt und dann sagt, ja, man möchte noch glauben, dann gibt es Schwierigkeiten, die entstehen. Denn es gibt keine Wahrheit, keine Ehrlichkeit. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man muss immer diese Aussage vor Augen haben, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Bezug auf der Suche nach dem richtigen Ehepartner gemacht hat. Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, es gibt 4 Gründe, warum man eine Frau heiratet, warum die Menschen eine Frau heiraten. Erstens ihr Reichtum, zweitens ihre Familie, drittens ihre Schönheit und viertens aufgrund ihres Glaubens. Ihr aber sollt eine Frau wählen, die einen starken Glauben besitzt, dann wird Gott euch Wohlergehen geben. Wenn dieser Aspekt sowohl von den Jungen als auch von der Familie der Jungen zählt, dann würden die Mädchen und die Familie der Mädchen würden ihre Prioritäten ganz anders setzen und würden den Glauben als ihre Priorität setzen. Und wenn der Glaube die Priorität ist, dann würden viele Probleme und Vorwürfe, die zwischen den Mädchen und den Jungen entstehen und zwischen den Familien entstehen, würden sich in Luft auflösen. Und der Junge, der eine gläubige und glaubensstarke Frau sucht und den Glauben vorzieht, er muss aber auch seine Taten gemäß dem Glauben führen. Und derjenige, der dem Glauben folgt und der Lehre des Glaubens folgt, in seinem Hause wird es nicht aufgrund von Kleinigkeiten Unfrieden und Streit geben. Und auch diejenigen, die im Hause des Jungen sind, würden keinen Streit mit dem Mädchen suchen. Der Islam sagt, dass ihr den Glauben vorziehen sollt, das ist die Priorität. Manchmal gibt es aber den Fall, dass nicht beide passen zueinander. Deswegen sollt ihr auch Istikhara machen. Und das heißt, zu Gott beten, ob diese Eheschließung gut ist oder nicht. Und ihr sollt Gott um Wohl bitten. Und wenn dies nicht in den Augen Gottes gut ist, dann möge das nicht passieren. Und möge ein Hindernis kommen. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, der erste Kalif des Weißen Messias, hat einmal gesagt,
dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, er hat auf wundervolle Art und Weise gesagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns eine Güte erwiesen hat, indem er uns einen Weg gezeigt hat. Wenn wir diesem Weg folgen, dann können wir inshallah immer eine positive Eheschließung begehen. Und das, was im Heiligen Koran in Bezug auf Eheschließung genannt ist, ist Ruhe und Liebe. Und das würde entstehen. Eine Eheschließung wird also getan, damit man Ruhe findet, damit man Liebe findet. Das ist das Mittel dazu. Das ist das Erste, sagt der erste Kalif, was der Heilige Koran gesagt hat, dass man nämlich für den Glauben heiraten soll. Man soll den Glauben suchen. Die Schönheit oder der Reichtum oder bloß eine gute Familie sollen nicht der Grund, die Priorität sein. Ihr sollt eine gute Absicht besitzen. Und vor der Eheschließung sollt ihr Istikhara machen, also Gott um Wohl bitten. Man soll also vor der Eheschließung Dua machen, beten und Ruhe im Dua finden, dass Allah Ta'ala einem Ruhe und Zufriedenheit und Glück und Liebe geben soll. Und wenn diese Eheschließung zum Wohle ist und eine Ruhe, ein Mittel zur Ruhe und zur Liebe ist, dann möge dies passieren. Und dann ist das Eheleben auch sehr von Erfolg und Segen gekrönt und gesegnet. Aber man muss auch wissen, dass auch nach der Eheschließung Satan seine Arbeit tut und durch verschiedene Mittel Angriffe tut. Deswegen sollte man immer dafür beten, dass die Ehe mit Liebe vorangeht und Ruhe und Zufriedenheit. Der erste Kalif hat weiter erläutert, was das Istikhara ist und gesagt, unter den großen Aufgaben ist auch die Eheschließung des Nikah eine große Aufgabe. Das ist keine kleine Aufgabe, sondern eine große Aufgabe. Die meisten Menschen glauben, dass man eine große Familie besitzen muss, Reichtum besitzen muss, dass man schön und jung sein muss. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, ihr sollt versuchen, den Glauben vorzuziehen und ihr sollt einen gläubigen Menschen finden, ob es nun im Falle eines Jungen ist oder im Falle eines Mädchens ist. Und Moral und die Gewohnheiten der Menschen, diese herauszufinden, ist schwierig. Man kann dies nicht sofort herausfinden. Es gibt Ehen, die kaputt gehen und die sagen, wir haben zwar gesehen, wir dachten, dass diese gläubig sind und gut sind, aber später haben wir erfahren, dass dies falsch ist. Da man dies nicht wissen kann, hat Allah gesagt, ihr sollt das Istikhara machen, das Istikhara-Gebet verrichten. Der erste Kalif sagt, man weiß nicht, wie das Ergebnis sein wird, aber Allah kennt das Ergebnis, Allah kennt das Ungesehene. Deswegen sollt ihr richtig Istikhara machen und Gott um Hilfe bitten. Über die Verse, die während der Ansprache zur Eheschließung, also Khutbah Nikah, rezitiert werden. Dazu sagt der erste Kalif, ihr sollt Gottesfurcht priorisieren, ihr sollt eure Verwandtschaftsbande einhalten, ihr sollt ehrlich sein, die Wahrheit sprechen, ihr sollt schauen, was ihr für die Zukunft hinterlasst. Wenn ihr Erfolge im Leben sehen wollt, dann ist Taqwa sehr wichtig. Dazu sagt er, wenn die Zeit der Eheschließung kommt, in dieser Ansprache werden Verse rezitiert und in diesen Versen wurde gesagt, dass man über seine Zukunft nachdenken muss. Und auch nach dem Nikah hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Gebet gelehrt, nämlich: Möge Allah dir Segnungen gewähren, euch beiden Segnungen gewähren, und möge er euch auf der Gottesfurcht und auf Frömmigkeit zusammenfügen. Man soll also zu jedem Zeitpunkt und auf jeden Schritt
für das Wohl und für den Segen beten. Dann sind die Eheschließungen auch segensreich. Es gibt Menschen, die aufgrund der pakistanischen und indischen Einflüsse Kasten und Familien und Völker in den Vordergrund rücken und in diesen Problemen verwickelt sind. Obwohl Allah sagt, wenn Vorschläge zur Eheschließung kommen, dann sollt ihr beten und Istikhara machen. Ihr sollt den Glauben vorziehen, statt zu beten, den Glauben vorzuziehen. Gucken Sie auf die Kaste, auf das Volk, auf die Zugehörigkeit. Der verheißene Messias sagt, bei der Eheschließung, beim Rishta Natta, also bei der Eheschließung, soll man nur sehen, ob derjenige oder diejenige, mit dem man die Ehe schließt, ob diese Person gläubig ist und keine Ursache für Fitna, für Unruhe und Fitna für Unruhe ist und nur Gottesfurcht und hohe moralische Eigenschaften zählen. Das ist das Prinzip. Ihr sollt also auf Taqwa schauen. Alles andere sind falsche, üble Traditionen. Ja, man soll natürlich schauen, dass man zueinander passt. Insofern sollte man dies tun und gucken, ob die Eheschließung passend ist, aber das ist nicht die Hauptsache. Da sollte man nicht hart sein. Man sollte bis zu einem gewissen Grade schauen, ob man zueinander passt. Dazu gab es eine Frage an den verheißenen Messias, die er beantwortete. Eine Frage wurde gestellt, dass ein Ahmadi sein Mädchen, seine Tochter vermählen möchte mit einem anderen Ahmadi, und obwohl sie nicht zu ihm passt, obwohl es auch Ehemöglichkeiten gibt, die zu ihr passen. Was sagen Sie dazu? Der verheißene Messias sagte, wenn eine Ehe kommt, die passt, dann ist es besser, den Passenden zu wählen als den Unpassenden. Aber das ist nicht eine Sache, die eine Pflicht ist. Das ist keine Pflicht. Es ist besser, dass man etwas Passendes findet, dass man zueinander passt. Aber jeder kann selbst sehen, was für ihn und für seine Kinder am besten ist. Wenn er sieht, dass es niemanden gibt, der zu ihm passt, und dann seine Tochter aber anders vermählt, das ist in Ordnung. Aber man sollte bevorzugen, dass es passend ist. Es gibt Menschen, die sehr stolz sind auf ihre Familie, und Hazrat Masih Awwal nahm einmal einen solchen Menschen fasste ihn. Sani sagt, der zweite Kalif sagt, dass ein Mann kam und sagte, ich bin Sayyid und meine Tochter heiratet, helfen Sie mir. Der erste Kalif sagte, ich kann dir alles geben für die Hochzeit deiner Tochter, was der heilige Prophet Muhammad seiner Tochter Fatma gab. Und er sagte, wollen Sie etwa meine Ehre schmälern? Man muss doch so viel Mitgift und so weiter geben, und deswegen entstehen noch große Probleme. Der erste Kalif sagte, ist deine Nase größer? Ist dein Stolz, deine Ehre größer als die Ehre des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam? Du bist stolz darauf, dass du Sayyid bist. Und wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam keine Würde verloren hat, indem er seine Tochter auf einfache Weise verheiratet hat, wie kannst du dann Ehre verlieren? Es gibt auch diese Vorwürfe, die gemacht werden, dass man keine Mitgift geschickt hätte mit der Tochter. Auch solche Menschen, die das sagen, die sollten eine Lehre daraus ziehen, die ihre Schwiegertöchter Schmerzen zufügen deswegen. Genauso auch die Familie des Mädchens sollte wissen, dass sie ihre Mitgift gemäß ihrer Kraft geben sollte und nicht mehr, sondern man sollte geben, aber nicht mehr, als man kann, nicht mehr, als man die Kraft besitzt. Man sollte auch das Mädchen sich anschauen, bevor man Istikhara macht,
und oder wenn man Istikhara macht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt und hat Abu Huraira überliefert, dass er sich beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befand und ein Mann kam und er sagte, dass er eine Tochter von einem Ansar heiraten möchte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, hast du dieses Mädchen oder diese Frau schon gesehen? Er sagte nein. Der heilige Prophet sagte, schau sie dir an, denn es gibt Dinge, die die Ansar in den Augen haben. Deswegen ist es gut, dass du sie vorher sich anschaust. Es ist also kein Übel daran, dass man die Familie besucht und sich das Mädchen anschaut. Aber es gibt Jungen, die aufgrund ihres Stolzes oder Familien von Jungen, die aufgrund ihres Stolzes hingehen und sagen, wir wollen uns das Richter anschauen, weil Shobarishtanata das gesagt hat und das vorgeschlagen hat. Und aufgrund dieses Hochmuts und Stolzes sagen sie ganz eigenartige Sachen und sehen sich das Mädchen an. Und wenn sie aus weltlicher Sicht gesehen etwas Besseres finden, dann sagen sie ab. Das ist falsch, das ist nicht die richtige Vorgehensweise, dass man sich mehrere Richters anschaut und dann auf diese Weise absagt. Aber die Mehrheit der Ahmadis respektiert diese Dinge. Aber es gibt Probleme, wo die Familie der Jungen kommt, sich anschauen und dann ruhig sind. Wenn sie auch alles gesehen haben, wenn sie das Mädchen sich angeschaut haben, dann sollte man nicht dies hängen lassen und Schmerzen zufügen dem Mädchen. Der Sinn und Zweck der Hochzeit, der uns von dem Glauben gelehrt wird, wenn man diesem folgen würde, dann würden die Mädchen auch nicht Schmerzen erleiden müssen, emotional gesehen, und auch die Familie der Jungen würde nicht voller Stolz und Hochmut mit den Familien spielen, so wie es passiert. Der verheißene Messias a.s. sagt über den Sinn und Zweck der Ehe, der heilige Koran hat uns gelehrt, dass man heiraten soll, um enthaltsam zu bleiben, um gottesfürchtig zu bleiben. Das ist der Sinn und Zweck des Nikah. Und dass man betet für eine segensreiche und rechtschaffene Nachkommenschaft. So sagt er in seinem heiligen Wort, Musinina Reira Musafihin. Das heißt, eure Ehe soll mit einer Absicht sein, dass ihr Gottesfurcht erlangt und dass ihr in das Schloss der Gottesfurcht erlangt. Und Mohsenin bedeutet auch, dass derjenige, der nicht heiratet, nicht geschützt ist und dass er stürzt, derjenige, der nicht gottesfürchtig ist. Im Heiligen Koran gibt es 3 Gründe für die Hochzeit, nämlich Enthaltsamkeit, zweitens der Schutz der Gesundheit und drittens die Kinder. Wenn diese Dinge in den Vordergrund bleiben, dann gäbe es auch keine Probleme bei der Ehe und bei der Eheschließung. Und statt auf weltliche Dinge zu achten, würde der Mensch erst den Glauben vorziehen und auf diese Weise heiraten. In einigen Häusern herrscht Unfriede, weil weil der Junge nicht ein eigenes Haus besitzt und er mit den Eltern lebt. Es gibt auch natürlich gibt es auch Gründe. Es kann Gründe geben, wenn ein Mann oder ein Junge studiert oder nicht so viele Finanzen besitzt, dass er ein eigenes Haus hat. Und auch das Mädchen sollte wissen, dass es manchmal schwierig ist, ein eigenes Haus zu haben und man einige Zeit bei der Schwiegerfamilie bleiben muss. Aber manchmal passiert es, dass die
dass das Mädchen oder die Schwieger oder die Eltern des Mädchens diese Ehe brechen aufgrund dessen. Das ist eine falsche Vorgehensweise. Wenn sie nicht bei der Schwiegerfamilie bleiben können, sollen sie das vorher sagen. Und dann sollen sie auch nicht so schnell heiraten, wenn dies der Fall ist, wenn der Junge das nicht schafft. Aber einige Jungen, aufgrund ihrer Verantwortungslosigkeit oder weil die Eltern Druck machen, bleiben sie bei den Eltern, obwohl sie ein eigenes Haus sich anschaffen können oder mieten können und sagen, ihre Eltern seien alt. Deswegen ist es wichtig, mit ihnen zu bleiben, obwohl auch andere Geschwister bei den Eltern sind. Oder auch wenn sie nicht sind, dann ist die Gesundheit der Eltern nicht so, dass sie gepflegt werden müssen oder dass sie nicht alleine leben können. Das ist nur ein Druck, der gemacht wird von den Eltern des Jungen. Was sagt der Islam dazu? Allah sagt im Heiligen Koran, einem Blinden und einem Krüppel und einem Kranken trifft keine Schuld, wenn ihr in den Häusern eurer Eltern oder eurer Mütter oder eurer Vorfahren esst. Dies erläuternd sagt der erste Kalif, Hazrat Khalif al-Masih al-Awwal radhiyallahu anhu, voller Schönheit und Weisheit, hatte dies erläutert und gesagt, in Indien und denken die Menschen, und es gibt diesen berühmten Streit zwischen der Schwiegermutter und der Schwiegertochter. Wenn sie der Lehre des Heiligen Koran folgen würden, dann würde dies nicht passieren. Schaut doch, denn in diesem Vers sagt Allah, dass es verschiedene Häuser sein sollen. Die Mutter hat ein eigenes Haus und die Kinder, die verheiratet sind, haben ein eigenes Haus. Wenn sie verschiedene Häuser haben, dann können sie auch einander besuchen und zum Essen kommen. Man sollte also verschiedene getrennte Häuser haben, außer es gibt besondere Gründe. Und so würden die Probleme zwischen Schwiegermutter und Tochter und Schwägerin und so weiter auch beiseite gelegt werden und auch der Junge sein Verantwortungsbewusstsein wird wachsen. Ich möchte auch sagen, dass einige Menschen den Jungen fragen, bevor sie ihre Tochter verheiraten, ob er ein eigenes Haus besitzt, also ob er ein Eigentümer ist. Und wenn er kein Eigentümer ist, dann verheiraten sie ihre Tochter nicht. Das ist eine falsche und schlechte Angewohnheit. Man sollte nicht den weltlichen Geiz vor Augen halten, sondern man sollte den Glauben des Jungen vorziehen, auch wenn man seine Tochter verheiratet. Häuser entstehen. Häuser können auch später gebaut werden, wenn Liebe herrscht in den Häusern. Ich habe auch aus einigen Ländern gehört, dass einige Familien ihre Tochter nicht mit einem Waqf-e-Zindgi oder Murabbi verheiraten, weil er Murabbi ist und Waqf-e-Zindgi ist und nicht so viel Geld hat. Das ist eine sehr falsche Vorgehensweise. Man sollte den Glauben bevorzugen. Und Allah sagt den Männern, ihr sollt auch nicht voreilig handeln und ihr sollt nicht falsch mit ihnen umgehen, mit den Frauen, wenn sie etwas sagen. Und ihr sollt nicht gleich wütend werden, wenn sie etwas sagen. Allah hat dies erläutert, Allah hat dies gesagt. Washiruhunna bil Ma'rufe. Ihr sollt gütig mit ihnen umgehen, also mit den Ehefrauen. Und wenn euch etwas missfällt an ihnen,
dann kann es sein, dass euch etwas missfällt, worin Allah etwas Gutes gelegt hat. Der erste Kalif erklärt dies und sagt: O ihr Freunde, ihr sollt schauen, wenn euch etwas nicht gefällt in eurer Frau, dann sollt ihr trotzdem gütig sein, denn Allah sagt, ich werde darin Gutes tun. Es kann sein, dass etwas gut ist, aber euch missfällt. Diejenigen Ehemänner, die voreilig handeln und ihre Frauen aufgeben wollen oder nicht gütig mit ihnen sind oder nicht auf ihre Emotionen achten oder wütend, zornig werden aufgrund einer Aussage ihrer Frau und einen falschen Umgang pflegen. Das ist eine Ermahnung für sie, dass sie gütig sein sollen mit ihren Frauen. Es kann sein, dass sie etwas tun, was euch missfällt. Auch darin sollt ihr nicht voreilig sein, eine Entscheidung zu treffen, denn scheinbar kann etwas sein, was euch missfällt, aber Allah hat darin vielleicht etwas Gutes gelegt. Und aufgrund von falschem Umgang kann es sein, dass ihr euch von diesem Guten, von dieser Güte außen vor bringt und das nicht davon profitiert. Und die Männer sollten dieses Prinzip vor Augen halten. Dann die zweite Ehe von Männern oder der Wunsch nach einer zweiten Ehe führt auch zu Streit in den Häusern. Die Frauen sollten wissen, wenn der Islam eine zweite Ehe erlaubt, dann aufgrund von verschiedenen Bedingungen und nicht, wenn man Kinder hat und ein schönes, gutes Haus, einen Umgang, eine gute Familie hat und weil Allah dann einem mehr Finanzen gegeben hat und mehr Möglichkeiten gegeben hat, möchte man dann heiraten oder wenn man auf falsche Weise Freunde hat oder Freundinnen hat, dass man dann heiratet. Der verheißene Messias hat dies erläutert und man sollte diese Erläuterung vor Augen halten. Der verheißene Messias sagte: Ihr sollt das Gesetz Gottes nicht entgegen seinem Willen brechen und nicht Nutzen daraus ziehen, womit ihr nur eure egoistischen Triebe befriedigen möchtet, indem ihr dann Gottes Gesetz missbraucht. Ihr sollt wissen, dass dies eine Sünde ist. Allah sagt, ihr sollt nicht eure Triebe vor Augen haben, sondern Gottesfurcht soll euer Antrieb sein. Viele Menschen, sagte der Messias, machen die Scharia zum Vorwand für ihre egoistischen Triebe und heiraten mehrmals. Und das wird dazu führen, dass die andere Völker dann auch Vorwürfe machen werden, dass die Muslime doch nur deswegen heiraten. Das heißt, wenn ihr eure Triebe, eure sexuellen Bedürfnisse in den Vordergrund drückt, dann werden die Menschen mit dem Finger auf euch zeigen. Und wenn ihr dann neue Ehen, neue Frauen sucht, das ist eine falsche Art und Weise, das ist nicht richtig. Und die Menschen werden dann mit dem Finger auf euch zeigen und darin werden sie richtig sein, als ob die Muslime nichts anderes zu tun hätten, als zu heiraten. Ehebruch alleine ist nicht nur Sünde, sondern auch, wenn man im Herzen falsche Gedanken hat, ist das eine Sünde. Man sollte weltlichen Vorzug nicht als Priorität setzen. Ihr sollt wenig lachen und mehr weinen, sagt eine Redewendung. Aber derjenige, der mehr weltliche Nutzen sieht und Tag und Nacht sich um Frauen kümmert, der kann nicht weinen vor Gott. Und genauso mit anderen Absurditäten, mit denen der Mensch verwickelt ist. Die meisten Menschen tun alles für einen gewissen Zweck und entfernen sich vor Gott. Allah hat einige Dinge zwar erlaubt, aber das bedeutet nicht,
dass ihr euer ganzes Leben darin verbringen sollt. Allah sagt über seine Menschen, dass diese Menschen sich vor ihm verneigen und verbeugen für ihren Herrn die ganze Nacht. Verbeugen und verneigen sie sich vor Gott. Schaut, diejenigen, die Tag und Nacht mit den Frauen beschäftigt sind, wie können sie die Nacht im Gottesdienst verbringen? Er hat Götzen, die er anbetet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte 9 Ehefrauen gehabt und trotzdem blieb er die ganze Nacht im Gottesdienst wach. Dann sagte der Messias sallallahu alaihi wasallam, ihr sollt wissen, der Wille Gottes ist, dass sexuelle Begierden nicht Oberhand gewinnen bei euch. Und wenn eine große Notwendigkeit besteht aufgrund von Taqwa, könnt ihr das zweite Mal heiraten. Das heißt, die zweite Ehe ist erlaubt, aber man muss untersuchen, alle, die das zweite Mal heiraten wollen, ob diese Hochzeit aufgrund von Gottesfurcht geschieht oder aufgrund von egoistischen Trieben. Dann sagte der Messias, derjenige, der aufgrund von sexuellen Begierden mehr heiratet und er entfernt sich vom Islam. Jeder Tag, der kommt und jede Nacht, die kommt. Wenn er diese nicht mit Weinen verbringt, sondern nur lacht, dann soll er wissen, dass er zerstört werden wird. Dann hat der Messias auch die Frauen ermahnt und gesagt, wenn ein Mann wirklich aufgrund einer Notwendigkeit, aufgrund einer erlaubten Notwendigkeit heiratet, dann sollt ihr nicht dagegen auflehnen, aber ihr könnt dafür beten, dass Gott euch vor diesem Schmerz bewahrt. Das heißt, die Männer den Männern wurde geboten, nicht ein zweites Mal zu heiraten aufgrund ihrer sexuellen Begierden. Aber der Messias sagt, dass es auch Frauen gibt, die die zweite Ehe oder die Mehrehe als etwas Falsches sehen, als ob sie daran nicht glauben würden. Sie müssen wissen, dass die Scharia Gottes ein Heilmittel für alle Krankheiten ist. Wenn der Islam die Mehrehe nicht erlaubt hätte, dann würden solche Umstände, die zu einer zweiten Ehe führen sollten oder führen müssen, da gäbe es keinen Ausweg. Beispielsweise, wenn eine Frau eine Krankheit hat oder verrückt wird oder andere Dinge geschehen, die eine zweite Ehe notwendig machen und der Mann nicht mehr geduldig sein kann, dann ist es ein Unrecht in Bezug auf den Mann, dass ihm nicht die Erlaubnis gegeben werden würde, ein zweites Mal zu heiraten. Das sind Dinge, aufgrund dessen das göttliche Gesetz diese Erlaubnis gegeben hat. Und auch für die Frau gibt es die Möglichkeit, dass sie sich scheiden lassen kann, wenn der Mann nicht mehr ihr Ehemann sein kann. Und wenn ein Geschäft nicht alle Medikamente enthält, dann ist dieses Geschäft nicht vollkommen und kann nicht laufen. Eine Apotheke, die nicht alle Heilmittel hat, ist keine vollkommene Apotheke. Deswegen, was soll man mit dem göttlichen Gesetz anfangen, das nicht alle Heilmittel besitzt? Schaut, in den Evangelien wurde nur der Ehebruch als Grund für die Scheidung genannt und es gab keine anderen Gründe, die aber auch zu einer Scheidung führen können. Deswegen ist dieses Gesetz nicht vollkommen. Der verheißene Messias sagt, O ihr Frauen, ihr sollt nicht besorgt sein, denn euch wurde ein Buch gegeben, das nicht wie die Evangelien unvollkommen ist und es gibt Rechte, die für euch gesetzt sind. Wenn die Frau nicht einverstanden ist mit der Mehrehe des Mannes, dann kann sie sich scheiden lassen mit einem Hakam. Und Gott wollte die Scharia nicht unvollkommen lassen. Deswegen, ihr Frauen, ihr sollt, wenn eure Männer ein zweites Mal heiraten, nicht undankbar sein, sondern beten, dass Gott euch vor Schmerzen und Prüfungen bewahrt. Das dürft ihr beten, wenn die Männer heiraten wollen ein zweites Mal. Möge Allah euch vor diesem Schmerz bewahren, dass sie gar nicht ein zweites Mal heiraten müssen.
Und ein Mann, der zweimal heiratet und nicht Gerechtigkeit übt, lädt den Zorn Gottes auf sich, aber ihr sollt auch nicht den Zorn Gottes auf euch laden. Jeder wird gefragt werden, nach dem, was er gemacht hat. Wenn ihr gottesfürchtig seid, wird euer Mann auch gottesfürchtig sein. Auch wenn die Scharia es erlaubt hat, die Mehrehe zu verrichten, gibt es trotzdem einen Ausweg für euch. Ihr sollt also von dem göttlichen Gesetz Gebrauch machen, denn das Naturgesetz Gottes kann auch Oberhand gewinnen vor der Scharia. Deswegen sollt ihr Gott anbeten. Was ist das göttliche Naturgesetz, das ihr beten sollt? Dass Allah diesen Wunsch aus seinem Herzen verdrängt, obwohl es ihm erlaubt ist. Und ihr sollt so beten, dass es vom Herzen kommt. Dann kann dieses Gebet erhört werden. Es kann passieren, dass jetzt dieses Gebet erhört wird und ihr nicht diesen Schmerz erleiden müsst und er nicht ein zweites Mal heiratet. Möge Allah den Mitgliedern der Jamaat, den Männern, den Frauen die Vernunft geben, die Kraft geben, dass sie ihre Eheprobleme gemäß der Lehre Gottes lösen und dass sie statt weltlichen Begierden nachzugehen, den Glauben bevorzugen, dass sie Gottesfurcht und Taqwa bevorzugen. Genauso möge Allah die Probleme in den neuen Ehen lösen. Es gibt viele Probleme. Möge Allah den Jungen und den Mädchen die Kraft geben, zu verstehen, dass die Hochzeit nicht für weltliche Belange ist, um weltliche Begierden zu erfüllen, sondern dass der Glaube im Vordergrund steht und dass man die Nachkommen sichern möchte, um sie auf den Pfad des Glaubens zu führen, damit die Nachkommen, die kommen, gesichert und geschützt bleiben und dem Islam dienen und die Segnungen Gottes in sich aufnehmen. Nach den Gebeten werde ich zwei Janaza Hazir verrichten und 2 Raib. Das erste Janaza ist Muhammad Nawaz Momin Sahib, Bak fi Zindagi, Sohn von Khuda Bakhsh Momin Sahib. Er ist am 15. Februar im Alter von 85 Jahren in Deutschland verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war von Mominji Sahabi des Weißen Messias der Schwiegersohn und sein Vater hatte im Jahre 1922 auf der Hand des zweiten Kalifen das Bayt geleistet. Seine Kinder, die Kinder seines Vaters verstarben immer nach der Geburt und die Maulvis sagten, ihre Kinder sterben, weil sie Ahmadi geworden sind. Und sein Vater versprach Gott, wenn mein Sohn übrig bleiben wird, gesund bleiben wird, dann werde ich ihn für den Glauben widmen. Durch die Segnungen Gottes blieb dieses Kind und 4 weitere Kinder blieben am Leben und hatten ein langes Leben. Sein Vater hatte ihn für den Glauben gewidmet, Waqf gemacht. Im Jahre 1959 hat er in der Jamia Ahmadiyya seine Bildung beendet und in Darul Qaza und Wasiat und sein ganzes Leben lang hat er gedient. Im Jahre 1969 hat er in Deutschland gedient. Er machte Tabligh und hatte großen Eifer für Tabligh, betete, fastete und ein enthaltsamer Besurg, liebte den Heiligen Koran und lehrte auch den Heiligen Koran mit Tartil. Er war Musi. Er hat eine Tochter und einen Sohn hinterlassen. Das zweite Janaza ist von Sayyid Rafiq Ahmed Safir Sahib, Jamaat Surbiton. Er ist am 28. Februar 2017 im Alter von 61 Jahren verstorben in Allahi wa Ilahi Rajiun. Sein Vater, Dr. Safiruddin Komasi, war der erste Principal in Ghana im Ahmadiyya School. Sayyid Rafiq Safir Sahib wurde in London geboren und seit der Kindheit war er mit Jamaat-Aufgaben beschäftigt. Atfal, Khudamul Ahmadiyya Qaid, Khudamul Ahmadiyya Sekretär Atfal. Und auch in der Majlis Ansarullah hat er
als Guide Sayyid Usmani und Guide Amumi gedient. Vor dem Tod war er Sadr Jamaat Surbiton und er hatte eine liebevolle Beziehung zum Khilafat, betete immer regelmäßig, machte Tahajjud und hatte immer den Glauben bevorzugt und war ein sehr aufrichtiger Mensch. Er war Musi und er hat neben der Mutter eine Frau, 2 Töchter, 2 Söhne hinterlassen. Seine Ehefrau schreibt, dass er ein sehr gütiger Mensch war, die Kinder immer liebevoll zum Gebet aufmerksam machte, das Namaz bei Jamaat leitete und seit der Ehe bis zum Ende war er in Jamaat-Arbeiten beschäftigt und versuchte die Probleme der Menschen zu lösen, war ein einfacher Mensch. Der Graimkam Sadr Jamaat von seiner Halka sagt, dass er nach dem Isha-Gebet immer Fragen stellte über die Khutbah Jumma und auch Preise vergab, wenn sie gute Antworten gaben. Und die Kinder wollten immer die Khutbah hören, deswegen, und arbeiteten für die Jamaat. Diese 2 Janaza Hazir werde ich verrichten. 2 Janaza Raib. Einmal Dr. Mirza Laik Ahmed Sahib. Er war der Sohn von Sahib Mirza Hafiz Ahmed Sahib, also Muslim Radhiyallahu Ta'ala anhus Enkel. Er ist am 28. Februar 2017 aufgrund von Herzstillstand in Tahir Heart Institut im Alter von 68 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seine Mutter ist am Leben. Möge Allah ihr die Kraft geben, diesen Schmerz mit Geduld zu ertragen. Er hat FSC gemacht und dann in Multan Medical College. Und er kümmerte sich um die armen Menschen. Und auch die Menschen haben geschrieben, dass er sich immer um sie kümmerte. Und einmal in der Woche hatte er für die armen Menschen immer gewidmet, dass er sie medizinisch behandeln wird. Seine erste Ehe fand mit Sayyida Faiza Saiba statt. Sie hat 2 Söhne und dann Ahmad Shakur Saiba, die Tochter von Khalifa Sades, heiratete er. Möge Allah ihm Gnade und Vergebung erweisen. Das zweite Janazah-Raib ist von Aminullah Khan Sahib Salik, Ex-Missionar von USA. Er ist am 28. Februar 2017 am Dienstag Nacht in den USA verstorben. Er diente der Jamaat als Missionar in USA und Liberia und anderen Ländern. Im Jahre 1936 hat Abdul Majid Khan Sahib auf Mirowal in seinem Hause wurde er als sein Sohn geboren und seine Eltern hatten ihn gewidmet für die Jamaat, Waqf gemacht. Und aufgrund des Aufrufs von Hazrat Khalifa Musisani, seine Mutter war sehr glücklich, dass ihr Ehemann, also Abdul Majid Khan Sahib, aufgrund des Aufrufs von Hazrat Khalifa Musisani seinen Sohn widmete. Und als er zurück von Qadian kam, sagte er, ich habe deinen Sohn gewidmet, damit du nicht dich beschwerst, dass ich meinen ersten Sohn, Dr. Nasir Khan, Waqf gemacht hatte und ihn nicht.
Im Jahre 1945 hat er für das Waqf sich beworben und 1949 den Realschulabschluss gemacht, dann Maulvi Fazl gemacht und dann 1958 dann FA und dann Shahid 58 und BA und 1958 wurde er eingesetzt. 1960 bis April 1963 wurde er in den USA als Missionar eingesetzt. 1966 in Daftar Amanat. 1969 bis 71 in Liberia. Im Jahre 1960, als er 23 Jahre alt war, wurde er in den USA eingesetzt. Er machte Tabligh und viel Pressearbeit hat er gemacht. In Liberia lud ihn der Präsident monatlich ein und bat ihn um Dua. Hazrat Khalif Masih Salis, als er Liberia besuchte, der Präsident Tubman begrüßte Hazrat Khalif Masih Salis Rahmatullah und über Aminullah Khan Saab sagte er, der Präsident, he is very forceful. Und Hazrat Khalif Masih Salis Rahmatullah antwortete, he is forceful without using any force. Und Aminullah Khan Sahib arbeitete auch in England bis 1970 und aufgrund von seiner Gesundheit ging er in Rente. Seine Ehe geschah mit Bushra Shah Sahiba, Tochter von Iqbal Shah Sahib. Dr. Walaid Shah Sahib, der Gefährte des Feisten Messias, war ihr Großvater. Aber Tahira Siddiqa Sahiba, er war der Bruder von Abba Tahira Siddiqa Sahiba, der Ehefrau von dem dritten Kalifen. Er hat einen Sohn und eine Tochter. Möge Allah ihm Gnade erweisen, vergeben, allen Verstorbenen und ihre Ränge erhöhen. Nach den Gebeten werde ich Namaz Janaza verrichten. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.